Mir gefällt das Spiel auch nicht, schwarzer Engel. Martin, ich habe echt Bammel, dass wir am Freitag, wenn du da bist, auch so einen Scheiß haben. Aber ich bin ein bisschen froh, wenn du dann dabei bist, Martin. Ich bin jetzt auch für Ghostbox, Leute. Ich habe Angst vor dem Spielzug. Sebastian, wie soll das aussehen? Werft ihr gegenseitig euer ganzes Inventar durch die Gegend? Ich habe keine Ahnung. Ich habe keine Ahnung. Ich mache Ghostbox an, Leute. Mich macht das gerade kirre. Mich macht das gerade Schweinekirre. Ich bin voll angespannt, weil ich auf einen Spielzug warte und ich erkenne keinen Spielzug. Hallo? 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 Ich fühle mich gerade nicht alleine. Doris? Mach dich bemerkbar, Doris. Ich habe gerade ein Gefühl, wenn ich nicht allein bin. Doris? Kannst du eine Kerze ausgehen lassen, Doris? Oder lass einen K2 Meter ausschlagen. Zeig uns, dass du hier bist. Du hast das uns schon gezeigt. Kannst du das nochmal machen? Ich gehe zum Board. Also immer mehr Leute schreiben gerade, bei Martin in seinem Stuhl ist irgendetwas. Was ist das? Es dreht sich. Warte mal, was ist das? Gerade ein Clip reingekommen. Clips sind immer irgendwelche Sachen, die Leute gesehen haben. Okay, es dreht, also der Clip heißt jetzt so, es dreht sich etwas. Ich habe keine Ahnung, worum es geht. Ich weiß nicht, wie die Spielregeln sind, Leute. Und da habe ich ein bisschen Bammel, dass du nicht weißt, wie... Hä? Leute, Alter, da habe was ich ist das denn? ein bisschen Bammel, dass du nicht weißt, wie Alter, die... was ist das Leute, denn? und da habe ich ein bisschen Alter, Bammel, guckt auf die Lampe. dass du nicht weißt... Oben Leute, auf der da habe Kiste. ich ein bisschen Bammel, dass du nicht weißt... Alter, das geht Leute, gar da habe nicht. ich ein bisschen Bammel, dass du nicht weißt, wie die Regeln ablaufen. Ne? Und das ist das Problem. Leute, und da habe ich ein bisschen Bammel, dass du nicht weißt, wie die Regeln ablaufen. Ne? Und das ist... Alter, das geht gar nicht. Das kann ich nicht größer machen. Das Ding hat sich vorher schon bewegt. Das Ding hat sich vorher schon bewegt, Leute. Bevor sie runtergefallen ist. Das habe ich gar nicht mitgekriegt. Ein bisschen Bammel, dass du nicht weißt, wie die Regeln ablaufen. Ne? Und das ist das Problem. Ein bisschen Bammel, dass du nicht weißt, wie die... Das Ding hat sich vorher schon gedreht. Das Ding hat sich vorher schon gedreht. Ey, Leute, guckt, wisst mal auf. Unten links. Ein bisschen Bammel, dass du nicht weißt. Ich zeig euch wo. Ein bisschen Bammel. Warte. Oder da. Okay. Links ist dieses weiße Regal. Da oben ist diese Kiste. Da seht ihr die braune Kiste. Da oben sind die Rollläden.
Und da seht ihr so zwei kleine Hörner. Und da ist ein kleiner Kasten. Da habe ich ein bisschen Bammel. Und der dreht sich. Der dreht sich. Dass du nicht weißt, wie die Regeln ablaufen. Das habe ich gar nicht gesehen. Das habe ich gar nicht gesehen, Leute. Ich habe erst das Resultat gesehen. Leute, wisst ihr, was das jetzt heißt? Diese Lampe ist nicht durch einen Zufall runtergefallen. Diese Lampe stand nicht auf der Kante und ist dann runtergefallen durch einen Windzug. Diese Lampe hat sich gedreht, stehen geblieben und ist später runtergefallen. Fuck, Alter, das habe ich ja gar nicht gesehen. Ich habe ja gesagt, mir gefällt das Spiel nicht. Portal ist noch auf. Ja, mache ich, Stefanie. Mache ich. Okay. Mein Haus, meine Regeln. Mein Haus, meine Regeln. Mein Haus, meine Regeln. Nicht deine Regeln. Ghostbox. Mein Haus, meine Regeln. Deine Welt, deine Regeln. Mein Haus, meine Regeln. Ich entscheide, was passiert, nicht du. Was war das? Was war das? Was ist das? Hier stimmt was nicht. Alter, was geht ab? Was ist das? Hör auf mit dem Spiel. Ich mag das Spiel gar nicht, Leute. Alter, das geht nicht. Ich mach das System einfach nur an. Das ist nicht normal gerade, Leute. Jetzt krieg ich gerade ein bisschen Bammel. Ich bin ehrlich, ich krieg gerade ein bisschen Bammel, weil ich bin gerade ein bisschen nervös. Tut mir leid. Ich bin gerade nervös. Bin ein bisschen nervös, tut mir leid. Weil hier passiert gerade etwas. Ich weiß gerade nicht, was abgeht. Alter, was ist los? Alter, was stimmt hier nicht? Warum? Das geht nicht. Das geht gerade nicht. Das geht nicht. Warum geht das nicht? Warum geht das nicht? Diese Geräusche dürfen nicht kommen. Wo kommen die her? Woher kommen? Alter, was ist ab? Was geht los hier? Hier stimmt alles nicht. Scheiße, Alter. Was war das denn? Oh, bleib cool, Alter. Cool bleiben. Zufall, alles Zufall, alles Zufall. Alles ganz ruhig, entspann dich, entspann dich, entspann dich. Entspann dich, entspann dich, entspann dich. Ruhig atmen, Marc. Ganz ruhig, entspannt atmen. Das klang wie eine komische Musik, ne? Das habe ich auch gerade gehabt. Das klang wie eine komische Musik. Doris?
Doris, bist du da? Also ich habe ganz kurz fast eine Panikattacke gekriegt, Leute. Es hat nicht mehr viel gefehlt, aber es hat wirklich fast eine Panikattacke gekriegt. Es war nicht mehr wirklich viel, es war kurz davor. Das hat sich ganz ekelig angehört, dieser Ton. Und wenn du den live noch vor dir hörst, das ist der Horror. Das war zum ersten Mal Stormen. Ich habe das noch nie gehört. Doris, wenn du da bist, rede mit mir. Scheiße, diese Ruhe ist nicht gut. Ich habe diese... Martin ist ja nicht mehr da. Das haben wir noch nie gehört. Hört sich an wie Musik aus einer anderen Welt. Doris? Doris? Maya sagt, du bist der Boss, lass dich nicht unterkriegen von der Präsenz. Pass auf dich auf, mache ich auf jeden Fall. Doris? Rede mit mir. Diese Ruhe, Alter. Oh. Doris? Ja, eine Kerze geht gleich aus. Dann mach die Kerze aus, Doris. Der Ton war widerlich, Schattenwürfel, finde ich auch. Deswegen habe ich mich voll ekelig gefühlt. Doris, meine Regeln, nicht deine Regeln. Das ist mein Haus. Ich bestimme, was hier passiert und nicht du. Du kannst mal Sachen vielleicht der Meinung meiner Meinung nach umwerfen, aber mehr schaffst du nicht. Das ist mein Spiel. Ich bestimme die Regeln hier, nicht du. Danke, Stefanie. Doris. Meine Regeln. Hast du verstanden? Ruhe vom Sturm, ey. Alter, was war das denn? Ich bin echt am Zittern jetzt gewesen, ohne Scheiß. Energie. Das ist reine Energie, Leute. Warum hast du das mit der Kerze gemacht? Warum hast du das... Wer lügt? Also, was ist das für eine Stimme? Wer lügt? Doris? Lügt Doris? Wenn ja, warum? Ich habe jetzt nicht das Gefühl, dass das Doris ist. Warum lügt Doris? Leider nicht. Alter, was ist das für eine Stimme? Habe ich grausam verstanden? Ich glaube nicht, dass es Doris ist. Ich ziehe eine Karte. Ich
Bitte die geistige Welt, mir die passende Karte zu dieser Sitzung zu geben. Was ist das für eine Stimme? Das ist nicht Doris, Leute. Ich habe diese Karte vorhin gezogen. Ich habe diese Karte... Das sieht nach einem Tanz aus. Was bist du? Gib mir noch eine Karte für diese Sitzung. Nein. Bitte die geistige Welt, mir eine Karte zu geben, was hier gerade passiert. Die Anbetung. Die Anbetung. Rage. Ich glaube, die Präsenz gibt sich als Doris aus, aber ist eine ganz andere. Ich ahne übelst. Bitte pass auf die auf, denn haust deine Regeln, du bist der Chef. Oder nach dem Spiel. Sage mir, was bist du? Steffi, Marc, ich spüre, es ist das pure Böse. Ich habe gar kein gutes Gefühl. Das ist ja für eine Stimme. Was um alles in der Welt ist das für eine Stimme? Was ist das für eine Stimme? Was bist du? Was bist du? Was bist du? Ich werde meinen kleinen Ton leiser einfach mal machen. Jetzt einfach mal leiser. Damit vielleicht die Stimme ein bisschen leiser wird. Katzentante, eine sehr tiefe Stimme, unheimlich. Was ist stark? Die Präsenz. Was ist stark? Oder wer ist stark? Wer ist stark? Wer ist stark? Erzähl's mir. Wir können über alles reden. Aber ich mag nicht dieses Spiel spielen. Das sind meine Regeln im Haus. Ich glaube, ich bin am Zug, oder? Ist das mein Zug jetzt? Bin ich am... Ja. D U B I S T D R A N. Du bist dran. Ich kenne die Regeln nicht. Wie ist das Spiel? D U Du V E R L I E R S T. Du verlierst. Ich kenne nicht die Regeln dieses Spiels, deswegen möchte ich dieses Spiel nicht spielen. S P I E L E. Spiele. Ich kenne diese Regeln nicht. Ich kann dieses Spiel nicht spielen.
D, O, C, H. E, N, M, I, in mir. Was meinst du? S, C, H, M, E, R, Z. Schmerz. Wer hat Schmerz? I, C, H, ich. Warum? K, O, P, F, Kopf. A, N, S, T, R, E, N. Heißt das Wort nicht. G, E, N, D. Anstrengend, glaube ich. H, A, L, L, O, I, C, H, B, I, N, D, A. Ich bin da. Ich bin da. Ich will dich nicht haben hier. D, O, C, H. Doch. Planchette zeigt auf Puppe, die umgefallen ist. Das Wort klein kommt. Ja. E, R, S, C, H, R, O, C, K, E, N. Ich glaube, das heißt erschrocken. Geht zwischen Ja und Nein. Nein, ich habe mich nicht erschrocken. F, A, L, S, C, H. Falsch. Ist das dein Plan, dieses Spiel? Ja. L, U, S, T. Lust. A, O, F. Lust auf. M, E, H, R. Scheiße, nein. S, C, H, A, D, E. Schade. Gott. Ich mag das Spiel nicht. Spiel dieses Spiel bitte mit jemand anderem. Spiel dieses Spiel bitte mit jemand anderem. Ich will mit dir gerade nicht spielen, tut mir leid. Ich mag keine Spiele, wo ich die Spielregeln nicht kenne. Wenn ich die Spielregeln kenne, spiele ich. Aber bei einem Spiel, wo ich nicht gewinnen kann, mag ich es nicht spielen. Ich mag dieses Spiel nicht spielen. Leute, das ist mir eindeutig zu much gerade alles, Alter. Eindeutig ein bisschen. Eindeutig zu much alles. Jetzt bei dem Adresse des Links kopieren. Wir müssen immer gucken, Leute. Ist das jetzt anstrengend? Okay, lasst uns einmal schauen. Wie ist die gefallen? Hat das Board sich bewegt? Ja, nein. Das ist das Wichtigste überhaupt gerade. Glaube ich. Bordbewegung? Ja, nein. H, A, L, L. Ich erkenne wieder keine Bordbewegung. Guckt mal, Leute, das sieht aus, als wenn die Planche ohne zu berühren die Puppe wegkickt. Guckt mal. Schaut mal.
In dem Moment, wo die Planchette nach links geht. Oh. Alter, was geht ab heute? Alter, was geht denn hier ab? Ich mach diesen Clip an und das Ding ist ruhig. Es war keine Wortbewegung. Farizan bewegt sich nichts, die Puppe fällt einfach. Wer bist du? Wer bist du? Sag mir, wer du bist. Wer oder was bist du? Ich glaube, diese andere Seite will nichts anderes gerade, als das Spiel gewinnen. Dass ich aufgebe, wisst ihr? Karin, danke dir. Definitiv. Danke von Herzen, Karin. Es ist zu still. Es ist mir zu still. Es ist mir zu still. Rede mit mir. Er ernährt sich von der Angst, Domin. Das sage ich dich genauso. Danke, Schattenwürfel. Bei dem Spiel, glaube ich, kann man nicht gewinnen. Ich muss wirklich straight bleiben, Leute. Das ist für mich schweineschwer. Es ist für mich schweineschwer, den Fokus nicht zu verlieren, dass ich hier nicht irgendwie gleich ausraste. Danke für den Prime-Sub, Fansal. Ganz lieb. Alter, das geht doch mal gar nicht. Alessa sagt auch, man kann kein Spiel ohne Regeln gewinnen. Es ist so, ich kenne die Regeln nicht, Leute. Wir spielen ein Spiel und wir kennen nicht diese FUCKING-Regeln. Wie lauten die Regeln dieses Spiels? Sagt es mir bitte. Sagt mir bitte, wie die Regeln dieses Spiels lauten. Kannst knicken. Nein. Kannst du ganz schnell vergessen. Mache ich nicht. Ich weiß, was gemeint ist, Leute. Wir haben hier drunter, hier könnt ihr meine Hand sehen. Da haben wir, möchte ich nicht. Da haben wir damals aus der Haunted Doll, die wir beim Unge mit hatten, Asche aus dem Kopf geholt. Ich werde sie... Werde ich nicht holen. Sonjas werde ihre Macht demonstrieren, um die Angst zu machen. Daran nährt es sich dann. Kann mich mal, echt. Danke, Sonja. Ich meine jetzt nicht dich, ich meine diese Präsenz. Du kriegst mich nicht klein, Schnugge hier. Nicht. Alle Neuen, die heute ein Follow reingeknallt haben, willkommen hier in den kaputtesten Kanal hier. Leider müsst ihr 24 Stunden warten. Dann könnt ihr mitchatten. Was siehst du hier? Sag mir, was du siehst. Oh, Mooncake, ich schalte hier nachher mal komplett meinen Kopf ab, dann geht das. Ja, heute Storman. War aber ganz normal. Was siehst du hier? Beantworte mal meine Frage, bitte. Was siehst du hier? Was siehst du? Nutzlos? Ist ein Witz jetzt. Ist jetzt ein Witz oder was? Nutzlos.
Also es war nutzlos. Nutzlos. Okay, warum ist das nutzlos? Sag mir, warum das nutzlos ist. Nee, Jesus war es nicht, das war nutzlos. Ich habe das sehr gut raushören können, nutzlos. Warum ist das nutzlos? Sag's mir. Vergeben. Ah, Mailsen hier muss ich mal gucken. Ich habe da, glaube ich, bestimmt 150 Mails gerade drin. Wenn nicht mehr sogar. Aktuell. Jeden Tag kommt 20 dazu oder so. Was hat's damit auf sich? Das Kreuz ist nutzlos, definitiv. Also das Kreuz kann nichts bewirken. Kreuz hilft mir hier nicht weiter. Was hilft mir weiter? Erzähl mir, was wird mir hier weiterhelfen? Wenn das Kreuz nutzlos ist, was hilft mir hier weiter? Erzähl es mir mal. Wenn du der Meinung bist, das Kreuz ist nutzlos, vor was hast du Angst? Wovor hast du Angst? Ich glaube, dann würde ich nie, die Frage würde ich nie beantwortet bekommen. Wovor hast du Angst? Genau, Jesus kann nicht helfen, daher nutzlos, genau. Wovor hast du Angst? Was ist denn das denn für ein Mega-Hosting? Sollte nicht genommen werden. Was ist denn das für ein Host? Was ist das denn für ein Hosting? Was ist denn das für ein Host? Guck mal die ganze Zeit in Niuria, US Fabrice, US Anthony, Mattes, Mick, Jan, Ansgar. Guck mal, lest mal in den Chat. Was ist das denn? Inuria, US Mattes, US Mio, US Ronald, US Archie, Mason. Beweise. Da bottet irgendeiner gerade. Irgendeiner hat einen Hostbot draufgehauen. Was soll das denn? Ja, es ist ein Bot. Ah ja, hier kommt im Sekundentakt kommt hier ein Bot rein. Inuria US Tillmann hostet. Wenn jemand das hostet, wenn jemand einen eigenen Twitch-Kanal hat, kann er das hosten. Das heißt, dass man das auf seinem Kanal sieht. Da hat einer einen Bot geknallt und da geht im Sekundentakt kommt hier was rein. Inuria US Benny hostet, Inuria US Mick, Valentin Benito, Yannick. Irgendwas stimmt, irgendwie hat einer so einen scheiß Bot gehauen, Leute. Was soll das denn? Ein Bot ist ein Computerprogramm. Was soll das denn? Das geht die ganze Zeit so. Da macht einer ganz viel Mist gerade. Jeffrey mal Kekse. Was soll das denn, Alter? Ja, da passiert gerade ganz viel Kacke. Ja. Okay. Leute. Geht eh gerade den Bach runter. Es geht eh gerade den Bach runter. Wartet bitte. Das geht eh hier gerade den Bach runter. Es geht eh gerade den Bach runter. Macht mir gerade ein bisschen Sorge hier, das Ganze. Wartet bitte. Ich habe hier ein mieser, schlechtes Gefühl. Hier geht gerade alles ein bisschen schief. Ich switch mal eben einmal rum. Ich bin fertig gerade, Leute. Ich bin wirklich fertig gerade mit der Welt. Ich sag mal so, ich bin richtig,
richtig durch gerade. Ich bin richtig durch. Das war eindeutig für mich ein bisschen too much heute. Ein bisschen zu viel heute, dass ich da einfach jetzt gerade nicht so ganz drauf klarkomme, was heute passiert ist, wie es passiert ist und warum es passiert ist. Das sind jetzt gerade Momente, wo ich wirklich, ich bin ehrlich, ein bisschen durch bin. Und das ist gerade ein riesen Problem bei mir. Ich kann diese ganzen Sachen gerade nicht erklären, was hier passiert ist. Ich bin fertig gerade. Ich bin echt fertig. Richtig fertig. Ich kriege es ganz schlecht gerade verarbeitet in irgendeiner Weise. Ganz schlecht verarbeitet. Leute, ich muss mich klären. Nervt mich der Bot hier die ganze Zeit im Hintergrund, der hier irgendwie einen Kacker macht. Ich danke erstmal, Leute. Danke für alles. Ich mache jetzt hier, ich muss einen Cut setzen. Ich kann nicht mehr. Ich bin durch gerade. Danke für jeden Einzelnen heute, der dabei war, der ins Sub